Wenn der Mond über dem Friedhof steht und der Wärter seine Runde geht, dann ist es endlich Mitternacht. Das ist die Zeit, wenn der Vampir erwacht. Er liebt den Mondschein und die Gruft und auch die kalte Friedhofsluft. Und immer nach dem letzten Gong singt er seinen Friedhofssong. Und da singt er seinen Friedhofssong.